Knecht Ruprecht Draußen weht es bitterkalt Wer kommt da durch den Winterwald? Stipp, Stab, Stipp, Stab und Huckepack Knecht Ruprecht isst's mit seinem Sack Was ist denn in dem Sack drin? Äpfel, Mandeln und Rosin Und schöne Zuckerrosen Auch Pfeffernüs fürs gute Kind Die anderen, die nicht artig sind Die klopft er auf die Hosen